Du bist also der große Krieger dieses Planeten. Du hast so eine wunderschöne Welt. Gesegnet mit einer Fülle an Leben. Köstlich. Mein Meister ist hungrig. Gib mir den Transwarp-Schlüssel und er wird deine Heimat verschonen. Lieber sterben wir, als ihm andere Planeten zu opfern. So sei es. Einer der Vorzüge, wenn man dem allmächtigen Unicron dehnt. Die Langneder Zoo. Oh, es ist zu spät, Kölsch. Dein Meister wird für immer in dieser Galaxis gefangen sein. Nein. Sein Opfer wird unser Schwur sein. Den Schlüssel zu bewahren, wie hoch der Preis auch sein mag. Du hast sie mit dem Transwarp-Schlüssel entkommen lassen. Durchsuch das Universum und finde heraus, wo die Maximals sind. Wenn du den Schlüssel erbeutet hast, setze ihn ein, um mich zu dir zu holen. Ja, Gebeter. Und sobald der Schlüssel mein ist, werde ich allein über alle herrschen. Skurge, ich sehe den Schlüssel. Ryan, ich glaube, wir können dir nichts länger. Oh nein! Oh Gott! Lass das runter! Oh, der ist echt schieß. Oh cool, du bist noch am Leben. Oh mein Gott! Oh! Hol den Schlüssel! Noah, verschwinde hier! Runter von mir! Ich hasse es mir! Los, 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 los! Lauf! Verschwindet hier! Die Papier! Ah, ah, ah. Ihr wollt doch nicht zum Gehen. Oh, Leid, vor mir! Der Schlüssel! Schluss mit den Spielchen. Ich hole ihn selbst. Oh nein, wirst du nicht. Oh, hab keine Angst, Menschlein. Das wird alles schon bald vorbei sein. Und du nennst dich einen Prime. Prime, es würde sich schämen. Ich habe es gesagt, dass hier ständig Kleinigkeiten in die Quere kommen. Wie? B. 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 Und jetzt füge ich meiner Sammlung einen Prime hinzu. Maximals. Gut, dann bekommen wir vielleicht einen richtigen Kampf. Nein, wir haben bekommen, was wir wollten. Nein. Das kann nicht sein. Wir müssen jetzt gehen. Kommt mit mir. Ich lebe deine Leidenschaft, Prime. Aber du wirst auf diesem Staubkorn dein Ende finden. Ich würde dich nirgendwo lieber begraben als hier. Ja. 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 Ich werde dich vernichten, Scourge. Das ist ein Versprechen. Sie entkommen zu mir. Nein, diesmal nicht. Mutig, aber sinnlos. Hey, Finger weg von meinem Buhler! Mirage! Niemand wird sich an diesen erbärmlichen Planeten erinnern. Und niemand wird sich an dich erinnern. Mirage, was machst du denn? Ich halte mein Versprechen. Mirage, komm los jetzt, du musst aufstehen! Es ist okay, Noah. Home-Team. Home-Team. Mirage! Yo, Scourge! Erinnerst du dich an mich? Du denkst, du kannst es allein mit mir aufnehmen? Er ist nicht allein. Du wirst nie erleben, dass Judith Braun sich diese Welt einversteigt. Du hast es geschafft! Brooklyn, Baby! Nein! Unicorn will sieben! Elena! Jetzt reicht's mir! Ich zeig dir jetzt die wahre Kraft eines Prime! Das hört einem Freund von mir! Das hört einem Freund von mir! Ich zeig dir! Ich zeig dir! Ich zeig dir!